Was das, das Ding? Ich hab ein neues Rätsel. Ah, Rätsel. Ich hab wieder eins angefangen. Rätsel. Ja, ja, Rätsel. Ja, das, ja, klar. Die Ehepartner. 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 Aha. Oide, Oide. O-I-D-E. Ja, genau, vier Buchstaben. Ganz genau, vier Buchstaben. O-I-D-E. Ja, so die anderen sagen immer Oida, Oida, aber das ist Oide, die weibliche Form ist ja das. Oide. Ja, ja. Ja, da musst du aufpassen, weil sonst stimmt ja das hinten wieder nicht. Ja. Was ist? Devisen. Devisen, Devisen, Devisen. Devisen. Nicht die Wiesen. Devisen. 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 Weißt du Devisen? Devisen. Ja, das ist ja das, wo die Kühe, wo die da draufstehen, weißt du, wo die das Gras fressen da, das Grüne. Ja, das Grüne, die. Devisen. Devisen. Aber wie schreibt, das ist ja viel zu lang. Ja, schreib nei, D, Wiesen. D? D, Wiesen. Ah. D, W, I, sen. Wo du es weißt. Ja. Nicht du. So. Haben wir's eh gleich. Da, Ding. Gasthaus. Gasthaus. Gasthaus, ja, Hirsch, wenn Hirsch. Ein Hirsch. Ja, Gasthaus. Was? Gasthaus. Ja, beim Hirsch. Ein Hirsch. Ein Hirsch ist doch, das Reh mit die Hörnl ist ein Hirsch. Beim Hirsch, da wo Maria hinter der Bar, was die Ding, was die Ding, ja, ja. Wo ist Maria? Die, wo da unten. Ah, das ist der Hirsch? Hirsch. Ein Hirsch. Ein Hirsch. Oh. Hirsch. Das ist ein. Ja, schreib woanders hin, schreib da drin, schreib da. Ja, ich mach dort zwei Buchstaben rein. Ja, mach. Ja, mach ich. Ist scheißegal, das Ding. Das ist der Hirsch. Ja, ja. Maria. Die Lösung können wir auch schon machen. Hier haben wir schon wieder alle grün angelegt. Ja, ja. Lösung? Bülzen. Hä? Bülzen. Was das richtig ist? Was das richtig ist? Ja, muss ja fast. Das stimmt hundertprozentig dann. Bülzen. Das passt schon. Haben wir schon wieder eins fertig.